Ein Schlafmärchen Ein Kind war traurig und allein und schlief in seinem Bett nicht ein. Und als das Kind im Bettchen lag, da kam ein grünes Käferlein. Das hatte Flüglein wie aus Glas und eine große Brommel und eine kleine Trommel. Da nahm das Kind die Trommel, der Käfer nahm die Brommel und sie gingen und sie gingen und sie gingen fort und fort und trommelten und brommelten. Der Käfer und das Kind und kamen endlich in das Land, wo die schönen Träume sind. Welten Trin und das Kind und doof und doof und da o 來